Hi, danke, dass ich nochmal darf. Ich habe einen Text dabei, den habe ich vor guten anderthalb Jahren tatsächlich auf dem Weg von Hamburg nach Frankfurt geschrieben. Und für mich ist der Text sehr, sehr persönlich und ich möchte den euch gerne gewissermaßen schenken, weil er auf dem Weg hierhin entstanden ist. Der Text heißt Apfelkompott und er klingt so. Ich liebe dich. An jedem Tag, jedem Ort, jeder Stunde dieser Welt, bis das Rot im Herbst aus den Blättern fällt, ich liebe dich. Auf jedem Meter, der zwischen Köln und Hamburg liegt, ich liebe dich, bis das letzte Flugzeug vom Berliner Flughafen fliegt. Ich liebe deine kastanienbraunen Augen und deinen immer festen Glauben, dass alles gut wird. Und wenn nicht, dass noch nicht das Ende war, das hast du zwar von Oscar Wilde geklaut, trotzdem immer zu mir gesagt. Ich liebe dich, weil du so willensstark und skeptisch wie kein anderer bist. Und deshalb dein Lieblingssatz ist über die Brücke. Oh, über die gehe ich nicht. Bist du mit mir? Dann aber manchmal trotzdem. Wie oft blieben wir am Mainufer stehen und sahen die rote Herbstsonne ins goldgetupfte Wasser untergehen. Und ich erinnere mich an süßen Apfelkompott, an heißen Sommertagen. Bei Oma zwischen Himbeersträuchern und Kirschbäumen im Garten an das Kittelschürzenklauen. Ins Kartoffelfeld abhauen an jeden Regenjackentanz. Und wie oft habe ich dich gefragt, wie du das nur vergessen kannst. Denn ich liebe dich. Nur hörst du mir nicht mehr zu, ich verstehe auch nicht, warum du das nicht mehr tust, hast mich zuletzt nicht mal mehr erkannt. Warum? Habe ich dich dann immer gefragt? Ich weiß es nicht, hast du zu mir gesagt. 2 Jahre später komme ich dich zum ersten Mal seit langem wieder besuchen. Schon vom Flur aus höre ich dich in deinem Zimmer fluchen, deine Zimmernachbarn flüchten deshalb vor dir ständig regelmäßig, denn sie sagen, du bist krank, gestört und unanständig. Und dabei fühlst du dich einfach nur einsam und unbrauchbar. Aber das weiß ich nicht. Juni im Jahr darauf schließe ich zum letzten Mal deine Zimmertür auf und du liegst auf deinem Bett und schweigst eisern vor dich hin, schaust mich an, kannst dich aber nicht daran erinnern, wer ich bin. Auf deinen Nachttisch stelle ich deshalb 2 Ü-Eier, weil wir die, auch wenn Oma immer gemeckert hat, so gerne geteilt haben, aber auch deine Ehefrau. Hast du schon längst vergessen? Du kannst seit 3 Jahren nichts anderes außer Flüssignahrung essen. Du weinst, du schreist, du krampfst, du sagst, dass dein Kopf so sehr verklebt, dich das Vergessen fertig macht. Deine laute Stimme ist es, die durch das große Zimmer bebt. Ich möchte an diesem Tag glauben, dass ein Mensch durch Demenz nicht alles vergisst. Ich möchte, dass du weißt, dass du trotzdem gerade deswegen und immer noch großartig bist. Ich wünsche mir, dass alle Menschen ein Höchstmaß an Liebe, Respekt und Aufmerksamkeit kriegen. Für die, die sich kümmern, sich sorgen und unnachgiebig lieben, die an Betten stehen und Kissen aufschütteln, Katheter wechseln und trotz Maschinen noch die Zuversicht sehen. Ich wünsche mir mehr Anerkennung für die, die die Hoffnung nicht aufgeben, Schichten schieben, dafür fast nichts verdienen. Aber das sind die, die die Würde der Menschen wirklich unantastbar machen. Und so sitze ich an deinem Bett und streichle deine lederweiche Hand. Die Frau, die dich pflegt, hat mich seit meinem 5. Besuch beim Vornamen genannt. Und immer wenn ich meine Augen schließe, dann kann ich dich immer noch lachen hören, dann sehe ich, wie wir Omas Kittelschürze klauen, ihren Apfelkompott mampfen und durch den Sommerregen stampfen. Lieber Opa, das hier ist für dich. Und das ist mein erstes und einziges liebes Gedicht. Und ich will, dass du weißt, dass ich dich tief im Herzen trage, dass ich dich nie vergessen habe. Und ich weiß, ich war viel zu lang nicht mehr in deinem Grab. Aber immer, wenn mir ein warmer Schauer über den Rücken läuft, dann möchte ich glauben, dass du dich gerade zu mir herunterbeugst. Und auch wenn wir heute nicht mehr zusammen in Omas Garten sind, ich wünsche mir, dass du weißt, ich liebe dich. Dein Enkelkind. Dankeschön. Anna-Lisa Tutzek. Ich liebe deine kastanienbraunen Augen und deinen immer festen Glauben, dass alles gut wird. Und wenn nicht,
das noch nicht das Ende war, das hast du zwar von Oscar Wilde geklaut, trotzdem.